Schönen guten Tag, hier ist wieder der Klabautermann. Wir machen direkt da weiter, wo wir aufgehört haben, nämlich Weltenerstellung im Redkit. Zuerst öffnen wir unsere beim letzten Mal erstellte Welt über File, entweder Open World oder noch schneller geht's, wenn wir hier aus der Liste der zuletzt verwendeten Projekte direkt die richtige auswählen, einmal klicken. Wenn sich der Bildschirm jetzt grau färbt, ist alles richtig. Hier rechts sehen wir unsere Groups und Layers, aus denen die Welt besteht. Die sind jetzt grau, weil sie nämlich noch nicht geladen sind, deshalb sehen wir auch noch nichts. Wir können die Dinger einzeln laden, wäre aber zu kompliziert, wir wollen ja alles sehen, deshalb einfach auf World, Rechtsklick, Load All, dann dauert es ein paar Sekündchen und schon ist die Welt da. Jetzt ist wieder unser Area Environment nicht mehr aktiviert, das heißt die Beleuchtung ist wieder schlecht, deshalb gehen wir schnell zu Tools, World Environment, machen Tag-Nacht-Zyklus an, das Area Environment an, stellen eine Uhrzeit ein, wo man ein bisschen was sieht. Und dann haben wir das auch schon wieder erledigt. Wenn ihr euch wundert, wo jetzt hier das Area Environment hin ist, ich habe das Ding wieder ausgeblendet, Steuerung Alt F, Areas, weil mich das nervt, wenn man die ganze Zeit im Gesichtsfeld hat. Bei World Environment gibt es eine wichtige Sache zu beachten, als kleiner Hinweis für die Zukunft. Das ist noch ein kleiner Bug in dieser Version vom Redkit. Und zwar kann man, wenn man hier ein Tool geöffnet hat, wozu auch World Environment gehört, bestimmte andere Dinge nicht mehr machen. Oder sie funktionieren dann einfach nicht. Zum Beispiel das Kopieren von Objekten, das Erstellen von Areas, Löschen von Objekten mit der Entfernen-Taste. Es gibt so ein paar Sachen, die gehen nicht, während ein Tool auf ist. Und der Bug ist, dass wenn man jetzt hierhin zurückwechselt, man es nicht mehr merkt, dass ein Tool auf ist. Normalerweise würde jetzt bei einem Rechtsklick nur noch die Schaltfläche Close Active Tool kommen. Bei World Environment ist das etwas verbuggt, die kommt nicht. Deshalb sollte man eigentlich immer, wenn man hier was drin gemacht hat, zu Terrain Tools wechseln. Das kann man dann mit dem Rechtsklick ordentlich schließen und dann gibt es auch nachher keine Probleme. So, wir wollen uns aber jetzt mit der Bearbeitung des Terrains beschäftigen. Dafür müssen wir doch wieder zu den Tools zurück, nämlich zu den Terrain Tools, logischerweise. Und ich gehe dir einfach mal der Reihe nach durch, was man damit machen kann. Wichtig ist hier nicht mehr Create, brauchen wir im Moment nicht, sondern Modify ist das, was uns interessiert. Und hier in dieser Dropdown-Liste können wir einige Tools auswählen. Wir fangen mal an mit Set Scaled Dingsbums. Man kann hier eine Höhe eingeben, dann über die Welt fahren und dann wird das Terrain auf diese Höhe gebracht. Dieses Tool ist meiner Meinung nach ziemlich nutzlos. Zum einen macht das nur solche hässlichen Blöcke hier und zum anderen kann man die gleiche Funktion auch mit dem Flatten Tool machen, indem man hier eine bestimmte Höhe einstellt. Ich mache wieder 5 Meter. Und da hat man dann das gleiche, nur mit wesentlich softeren Ecken. Das klappt viel besser. Jetzt bin ich ein bisschen mit der Tür ins Haus gefallen. Generell lässt sich bei allen Tools, hat man immer diesen gelben Kreis und der zeigt an welcher Stelle das Tool dann angewandt wird. Den Radius dieses Kreises, also die Größe der beeinflussten Fläche, kann man hier über diesen Schieberegler regeln oder auch über einfach eine Drehung des Mausrads. Die Intensity ist eigentlich klar, das macht natürlich nur bei manchen Tools Sinn. Die legt fest, wie stark das Tool sozusagen wirkt. Das werden wir gleich auch nochmal sehen. Die anderen beiden sind hier deaktiviert. Color ist im Moment auch nutzlos. Das war es eigentlich schon zu Flatten. Slope. Hiermit können wir eine Steigung einbringen ins Terrain. Und zwar geht das etwas umständlich. Man legt hier den Winkel fest. Also mit dem Winkel ist nicht der Steigungswinkel gemeint, sondern das ist die Ausrichtung dieser Steigung. Der Steigungswinkel ist hier Slope. Ich mache mal hier so viel. Je mehr man nimmt, desto schwieriger wird es, das Ding unter Kontrolle zu halten. So, und schon sieht man, wenn ich jetzt hier so ziehe, entsteht eine kontinuierliche Steigung. Wenn ich jetzt den Winkel hier drehe, entsteht eine kontinuierliche Steigung in eine andere Richtung. Das ist eine einfache Methode, um Steigungen zu erstellen. Der Standard-Brush ist eigentlich hier Rise
Lower. Klicken erhöht das Terrain und klicken bei gedrückter Shift-Taste dellt das Terrain ein, also in die entgegengesetzte Richtung. Hier muss man gucken, mit Intensity 1 kann man eigentlich nichts anfangen, das ist viel zu stark. Hier muss man wirklich, wenn man vernünftig arbeiten will, in der Regel, es sei denn man macht jetzt gerade große Berge, eine sehr niedrige Intensity einstellen. Paint ist ganz nett, wenn man seine Welt konzipiert. Man kann nämlich Farben auftragen. Die kann man einfach hier auswählen. Ich nehme mal zum Beispiel Rot. So. Und dann kann ich hier das Terrain einfärben. Intensity ist auch wieder klar. Und was wichtig ist, man kann auch über Texturen drüber malen damit. Also das geht jetzt nicht nur um hier das Graue einzufärben, sondern wenn ich hier eine Textur drauf habe, kann ich die auch nachträglich rötlich färben. Zum Beispiel. Oder mit schwarz dunkler. Je nach Geschmack. Paint Material überspringe ich eben, da kommen wir gleich zu. Paint Holes ist ganz leicht, macht Löcher ins Terrain, wie der Name schon sagt. Wenn man die Löcher wieder loswerden möchte, die braucht man zum Beispiel für Höhleneingänge oder ähnliches, dann wieder mit gedrückter Shift-Taste und schon painten sich die Löcher wieder weg. Was gibt's noch? Smooth ist auch wichtig. Damit können wir steile Kanten weicher gestalten. Ja, dann wird alles abgerundet und schön soft gesmoothed. Muss man auch gucken, wenn man jetzt hier eine geringere Intensity wieder wählt, dann geht das Ganze auch langsamer und etwas schwächer vonstatten. So, kommen wir jetzt zu Paint Material. Das nutzen wir, um Texturen auf unsere Welt aufzubringen. Die Color nehme ich mal wieder raus, sonst wird alles nur verfärbt. Dafür müssen wir jetzt hier den Reiter Materials aktivieren und ein bisschen runter scrollen. Jetzt sehen wir schon 0 auf 32 Materials in Verwendung. Das ist richtig, hier ist ja auch noch keins. Und man kann hier umschalten zwischen dem Low-Res-Terrain und den einzelnen Kacheln. Wenn man jetzt mehrere Kacheln hat, ich habe ja nur eine ausgewählt am Anfang, dann hätte man die jetzt hier alle in der Liste. Und man muss leider umständlicherweise jedes Material zu jeder Kachel einzeln hinzufügen. Wie das geht, zeige ich jetzt. Wir öffnen den Asset Browser. So, dann gehen wir zu Environment Levels, Texture Paint. So, die Texturen, die wir benutzen können, sind vom Typ Detail Material. Das heißt, nur diese runden Bälle können wir hier verwenden. Wenn man jetzt in irgendeinem anderen Ordner was vom Typ 2D-Textur oder ähnliches findet, das funktioniert nicht, um das Terrain zu painten. Ich wähle jetzt mal irgendwas Schönes aus. Meistens wähle ich hier diese Grastextur aus, weil die erste Textur, die man hinzufügt, die wird erstmal auf das gesamte Terrain angewandt. Und wenn man da jetzt irgendwas sehr Hässliches oder sehr Unruhiges nimmt, ist das unter Umständen manchmal lästig für die spätere Bearbeitung. So, wir machen jetzt hier Add Material from Asset Browser. Einmal für Low-Res und für die Kachel. Ich weiß gar nicht, ob man es wirklich für Low-Res bei jedem machen muss. Müsst ihr gucken, ob es funktioniert. So, jetzt haben wir hier für unsere eine Kachel haben wir die Textur jetzt hier drin in der Liste. Wie man sieht, das Rote ist immer noch da, was wir vorhin gepaintet haben. Das liegt jetzt einfach drüber. Wenn wir da jetzt nochmal drüber gehen, verschwindet das, weil wir sind ja jetzt noch im Modus Paint Material. Zur Demonstration füge ich gleich noch was anderes hinzu. Was haben wir nochmal Schönes? Hier so ein Matsch. Wieder Add. Das dauert ein Weilchen und das Schöne ist, je mehr Texturen man drin hat, desto länger dauert es. Das heißt, unter Umständen muss man eine ganze Weile warten, und weil man aus diesen Kugeln ja nicht so ganz ersehen kann, wie die Textur letztendlich auf dem Terrain wirkt, ist es ziemlich doof, wenn man da rumprobieren möchte und jedes Mal 3-4 Minuten warten muss, bis der Texturatlas angelegt ist. Geht aber leider nicht anders. So, und jetzt können wir einfach hier aus der Liste was auswählen und unser Terrain damit bepinseln.
frei nach Geschmack, natürlich auch mit kleineren Brush. Es gibt noch eine wichtige Einstellung, nämlich Mapping Tool. Dazu mache ich mal zur Demonstration hier wieder so einen Klotz hin. Und wir sehen, an diesen senkrechten Wänden ist die Textur stark verzerrt. In der Praxis wird so ein Klotz natürlich nicht vorkommen, aber das kann schon mal passieren, dass man irgendwo steilere Abhänge oder ähnliches hat. Und dafür braucht man das Mapping Tool. Wir gehen jetzt wieder zurück zu Paint Material und wählen jetzt aus Plane XZ, also die XZ-Ebene. So, und wenn wir jetzt damit das Material painten, wird es hier schön an der Seite dieses Würfels. Weil diese Fläche hier, die wir hier gerade bepaintet haben, liegt parallel zur XZ-Ebene. Wenn wir das jetzt hiermit probieren, wird es nur hässlich, weil diese Fläche liegt parallel zur YZ-Ebene. Das heißt, da müssen wir auch da auf dieses Mapping-Tool umschalten. Und schon können wir hier das Material sauber auftragen. Mit den Kanten, hier Default ist einfach Standard für flaches Terrain. Bei den Kanten muss man immer ein bisschen gucken, das ist oft schwierig, das sauber hinzukriegen, weil sich das hier direkt wieder darauf auch auswirkt. Geht nicht optimal, aber besser, als wenn man diese Möglichkeit überhaupt nicht hätte. Das Ganze gibt es auch als komplett eigenen Unterpunkt Paint Mapping. Da ändert sich nichts an der Textur, die jetzt drauf ist, sondern man ändert sozusagen nur die Ausrichtung dieser Textur. Jetzt gibt es hier noch dieses Tool Modify Tile Parameters. Wozu man das braucht, zeige ich euch jetzt. Nehmen wir mal an, wir wollen ein Material painten, nämlich unseren Matsch, und zwar einen sehr kleinen Bereich. Das heißt, sagen wir stellen mal den Radius auf 0,5 Meter. Warum auch immer, kann ja schon mal sein, dass man das etwas detaillierter machen möchte. So, und jetzt sehen wir, wenn wir hier painten, passiert erstmal nichts. Und dann gibt es hier so einen groben Klotz. Das heißt, wir schaffen es überhaupt nicht, einen 0,5 Meter breiten Pfad zu painten, sondern wir haben immer diese riesigen, dicken, breiten Klötze hier, die dann so aufpoppen. Das kann sehr lästig sein, wenn man es mit dem Detailgrad genauer nimmt. Und dafür braucht man jetzt die Tile Parameters. Wir gehen da drauf. Wir haben ja in dieser Welt nur eine Kachel. Die wird dann hier umrandet, wenn wir drüber sind. Und wenn wir einfach reinklicken, öffnet sich dieses Fenster. Alles, was wir hier machen am Terrain, zum Beispiel die Höhenunterschiede oder auch welche Textur wir wohin gepaintet haben, wird jeweils in der Bitmap gespeichert. Und hier können wir die Auflösung dieser Bitmap festlegen. Und wir können nur so detailliert arbeiten, wie es die Auflösung der Bitmap zulässt. Das bedeutet, weil wir hier eine 256er Auflösung haben, können wir auch nur so grobe Wege hier machen. Wenn wir das jetzt hochsetzen auf zum Beispiel 1024, sehen wir, auf einmal verschwindet das, was wir am Terrain gemacht haben, und es bleibt nur noch so ein merkwürdiger Hügel zurück. Das ist nicht schlimm, das passiert immer, wenn man nachträglich was an den Terrain-Einstellungen ändert, kriegt man auch ganz leicht wieder weg, indem man einen Smooth einstellt, Intensity auf 0 und einmal schnell überall hier drüber fährt. Dann kommt alles wieder so raus, wie es sein sollte. So, jetzt gehen wir wieder hier runter, machen Paint Material 0,5 Meter, nehmen wieder den Matsch und sehen, jetzt können wir schon wesentlich feiner hier painten und einen wesentlich schmaleren, detaillierteren Pfad kreieren. Wenn man mal vergleicht, sieht man direkt den Unterschied. Einziger Nachteil daran ist, wenn man die Auflösung dieser Maps hochsetzt, dass die Übergänge nicht mehr so weich sind. Das heißt, wenn ich jetzt eine große Area matschig machen möchte, dann hat man einen relativ scharfen Übergang, keinen schönen weichen mehr. Deshalb muss man immer versuchen, einen Kompromiss zu finden, dass man auf der einen Seite auch kleinere Strukturen painten kann, auf der anderen Seite aber nicht so harte Übergangskanten hat, es sei denn, man verdeckt die nachher mit Objekten.